Was geht ab, meine Freunde, und herzlich willkommen zum Donnerstag-Nacht-Video, wie jede Woche. Bevor wir anfangen, ich bin wie jede Woche, ich bin auf Twitch online. Ihr könnt oben, erster Link, einfach vorbeischauen. Wir hören uns die anderen Songs der Nacht an. Außerdem habe ich noch zwei Sachen zu verlosen. Ganz kurz. Ich habe gestern habe ich ein Video rausgebracht, wo es einmal um diesen MIDI-Controller geht. Den könnt ihr gewinnen und ihr könnt einmal diesen Musikstudio-Tisch gewinnen. Zu dem MIDI-Controller packe ich euch den zweiten Link einfach rein. Da könnt ihr euch das angucken, was ihr machen müsst und so weiter. Steht da in der Beschreibung. Und zu dem Musiktisch folgendes. Der steht aufgebaut bei meiner Freundin in ihrem Tattoo-Studio unten drin. Hat keine Schäden, gar nichts, null, ist komplett neuwertig, muss nur abgeholt werden. Also wer den gewinnen möchte, bevor der jetzt irgendwie über eBay weggeht oder so, schaut in die Beschreibung, was ihr dafür machen müsst. Ihr müsst mir und ihr auf Instagram folgen und einfach unter ihr neuestes Bild kommentieren. Ich hätte gerne den Studiotisch. Ich glaube 600 € kostet der oder so. Also in dem Sinne, viel Spaß mit den zwei Sachen und jetzt let's go. So, Freunde, heute geht es um eine witzige Geschichte und zwar Xatar vs. Sio. Vor ein paar Tagen durfte ich der Moderator bei dieser Show sein, also beim Stream. Ich glaube, da wird es noch ein Best-of-Video von geben oder so. Und da ging es darum, am Ende zumindest, wer von den beiden chartet höher. Xatar mit seiner Single oder Doppelsingle oder Sio. Und in dieser Show konnte man sich sozusagen einen kleinen Vorteil erarbeiten. Und zwar derjenige, der gewinnt, ja, der wird von dem anderen den kompletten Tag promoted. Das Problem ist, es ist unentschieden ausgegangen. Es ist unentschieden ausgegangen, aber es war ein extrem knappes Spiel, kann ich euch jetzt schon sagen. Und ja, das heißt, beide dürfen nur den anderen promoten. Ja, ich glaube, die haben sich nicht dran gehalten. Ich habe heute bei Xatar bei Instagram gesehen, dass der Werbung für seinen Song gemacht hat, glaube ich, ne? Auf jeden Fall, egal wie es jetzt ausgeht, am Ende geht es darum, derjenige, der höher platziert wird, hat gewonnen und der andere hat verloren. Bei Sio wäre das, wenn er verliert, macht er eine Autotune-EP, was eigentlich irgendwie jeder möchte. Und wenn Sio gewinnen sollte, Xatar verlieren sollte, genau, dann muss er einen Song mit Sascha Bonn aufnehmen. Ihr dürft natürlich selber entscheiden, wer gewinnen soll. Es liegt in eurer Macht, glaube ich. Also hoffe ich, schätze ich zumindest, ja. Und wir hören uns beide Singles an in einem Video. Let's go. Ich muss jetzt schon ein bisschen lachen, wenn ich das Thumbnail von Sio sehe. So ein bisschen auf 6ix9ine. Weil ein Spiel bei der Challenge war auch, wer hat das bessere Cover. Und guckt euch bitte die Cover dazu an. Wir werden uns zuerst Xatar anhören, danach Sio. Ich glaube, das ist eine gute Reihenfolge. Und ja, damit fangen wir jetzt an. Ohne Reden, / gib kein Hand. Ja? Regie ist natürlich von Michael Jackson und Leroy. Grüße nochmal an den Guten und danke dir für die Einladung. Warte mal. Beat? Luxury? Nein, was? Produktionsleitung. Okay, ich glaube, wir müssen hier nochmal kurz nachschauen. Wir gehen mal hier drauf und Ohne Reden ist produziert von Maestro natürlich, sehr schön, Maestro und Simsala. Okay, sehr gut, gleich gucken wir natürlich auch noch bei Sio, können wir schon mal draufklicken, nur damit wir mal wissen. Reef, natürlich, sehr geil. Also, jeder hat hier seine Stammproduzenten, sag ich mal, am Start und das macht das Ganze natürlich nochmal spannender. Okay, let's go. Ohne Reden, gib kein Hand. Der wunderschöne Kölnberg. Okay. Er wird auf jeden Fall observiert. Geh doch mal dran, geh doch mal ans Telefon. Mensch. Die Stimme ist ja mal mega geil, Alter. Habe ich ein bisschen zu leise? Alter, wer ist das? Ist das eine Synchronstimme? Geh doch mal dran, geh doch mal ans Telefon. Mensch. Chef. Thomas. Krasse Stimme, Alter. Chef, du glaubst es kaum. Ich weiß jetzt, wo Xatar sein Gold ver... Okay, der ist gut gewesen.
Okay, ein bisschen orientalisch angehaucht. Okay, boah, das... ich krieg gerade so ein bisschen Isdar-Flashbacks. Ich weiß nicht warum, keine Ahnung. Alles oder nix. Imperium. Auf jeden Fall. Er ist der deutsche Shook Knight gefühlt. Oder baut sich auf jeden Fall ein krasses Imperium auf, ne? Das muss man mal sagen. Zähl so viele Scheine du kannst, bevor du sitzt. Oh. AON, Label Nummer 1. Ohne Reden. Dagobert, wo ist dein Gold? Ohne Reden. Trag nen Passot. Alter, woher... Warte mal, ist das ein bisschen wie von Sio, der eine Song? Heftiger Beat. Kopfnickers durch und durch. Ich hatte ein bisschen Sorge, dass es jetzt in eine andere Richtung vielleicht mal geht. So als Abwechslung, keine Ahnung. Aber er ist sich treu geblieben, Alter. Geil. Die Umbrella. Ohne Regen. Ne Appearance von Bra bricht Tisch. Ohne Regen. Katar, Deutsch, Rap, Jeff Bezos. Wenn ich spreche, verschüttet ihr Espressos. Ein Anruf. Jeff Bezos auf Espressos reiben. Ja, wieso nicht? Passt auf jeden Fall gut rein, ne? Von mir und du bist ein Sheriff-Los. Ich trage zig Nabeln statt Tabettos. Seit 10 Jahren lehre ich dem Rap-Game. Moves. Und seitdem rappen alle über das Emblem. Moves. Dafür will ich 10% von AMG. Moves. Oh, warte mal, war das hier? Game Moves. Und seitdem rappen alle über das Emblem. Moves. Ja, ich glaube, das ist die Tasche, die wir bei der Show, bei dem Livestream verschenkt haben. Ich glaube, die Gewinnerin hieß Mach kein Auge 9 oder irgendwie sowas. Ich erinnere mich dran. Jetzt sehen wir, hier ist die Tasche her. Die Tasche gibt es auch nur einmal so, wurde die hergestellt. Geil, Alter, geil, nice. Wollte ich einfach nur so für mich auch nochmal wissen. Ich muss sagen, es gefällt mir vom Sound mega gut. So dieses West Coast gechillte, sag ich mal. Ich mag den Sound. Ich freue mich, am Samstag bin ich bei Cashmo. Cashmo, müsst ihr euch mal Cashmo Brudi anhören. Geiler Künstler, der auch diesen West Coast G-Funk-Style übertrieben fährt. Freue ich mich und ich finde, so einen Sound haben wir lange nicht gehört. Freut mich einfach. Will ich 10% von AMG. Moves. Doch die Hälfte geht natürlich an Haftbefehl. Sio macht Mios, Enno macht Mios, Mero macht Mios, Ratar macht Mio Moves. Parallel zoomt der Kanak im Kuh. Mogul Telkos auf Mamas Humus. AON, Label Nummer 1. Ohne Reden. Dagobert, wo ist dein Gold? Ach was, als Open Voice da auch im Video ist. Nice gemacht, Alter. Nice. Ich habe da auch gesehen, die waren irgendwie auch öfter mal unterwegs oder so, ne? Sehr cool, finde ich nice. Ohne Reden. Trag nen Passotti Umbrella. Ohne Regen. Das war Lil Lightskin, oder? Appearance von Bra bricht Tisch. Ohne Regen. AON, Label Nummer 1. Ohne Reden. Dagobert, wo ist dein Gold? Ohne Reden. Trag nen Passotti Umbrella. Ohne Regen. Ne Appearance von Passotti Umbrella, kenne ich auch gar nicht, ne? Ist das diese Regenschirmfirma, die irgendwie so viel wert, oder was? Noch nie was von gehört. Also ich muss ganz ehrlich sagen, Video, geiler Vibe, passt einfach zu dem Song, finde ich. Der Song hat eine extrem geile Atmosphäre. Gleich müsste der Song-Switch sein. Sio wird's nicht einfach haben. Von Bra bricht sich. Step in den Club aus ner Maybach-Limousine. Und schon steigt der Wert deiner Immobilie. Aus nem Meme wird ein Franchise-Imperium. Alter, das stimmt so hart, ne? Das stimmt so hart. Aus einem Meme wird ein... Boah, das ist ja Gold wert. Macht alles richtig, würde ich sagen, ne? Atemnot, bitte mehr Perion. Ja, der Umsatz stimmt. Jungs von der Straße werden Millionäre nach meiner Unterschrift. Oh. Also ich muss da direkt an Luciano denken vom Look her, ne? Ich weiß nicht mehr, welches Video war das, wo das auch so blau leuchtet. Ich weiß nicht warum. Auch vielleicht wegen den Zähnen und so weiter, ne? Luciano immer mit seinen Grills und so. Okay. Nein! Musste meine Handynummer wechseln wegen Habergrill. Zu lange Schlange, sie fragen, ob sie auch mal direkt an die Kasse dürfen. Freut mich sehr, dass das schmeckt. Alter, das ist doch schon eine Parodie, oder? Das ist doch schon eine Parodie, oder? Keine Ahnung, ich bin busy, low, lass mich. Bau grad ein großes Space Shuttle. Wofür? Mondlandungsabsicht. Mondlandungsabsicht. Der Move erinnert mich so ein bisschen an, wisst ihr noch, Loredana mit Juju, wo sie versucht hat, die Tür aufzumachen? Fokus. Hokus Pokus Dreams. Nur die ganz
Große Moves werden Verschwörungstheorien. Also gibst du mir Mühe? Irgendwo zwischen Hip-Hop-Mogul und Haftschaden. Epische Moves und Handwaffen. Schwesterherz, ich vergesse nie die Pfandflasche. Alles oder nichts für immer. Ja, aber irgendwie hat das was. Also es ist jetzt tatsächlich dieser moderne Sound, den ich halt erwartet habe, aber jetzt nicht vom Abmischtechnischen auf der Stimme. Also auf der Stimme ist einfach super viel Hall. Ich finde, es klingt dafür noch ein bisschen zu tief, sag ich mal, die Stimme. Also wenn man mal vergleicht, wie King Size zum Beispiel bei Luciano oder so, die Tiefen so fast komplett, oder bei Reezy, Kalim und so weiter, UFO natürlich, wie die Tiefen halt so fast ganz weg sind. Das ist hier nicht so gemacht. Also die Höhen sind auch nicht so geboostet, oder ich weiß nicht, wie man das nennt, keine Ahnung. Aber es klingt halt trotzdem modern, aber es klingt so ein bisschen wie eine Parodie. Trotzdem hat es irgendwie was. Halb Kinder, schau mich an, ein Imperialist, der mal ein Flüchtling, ja ein armes Kind war. Ey, auf den Text sind wir gar nicht eingegangen. Ich finde, das ist eine geile Mischung aus Real Talk und Flex. Also so ein sympathischer Flex, weil man gönnt es ihm gerade einfach, finde ich. Also man macht absolut kein Auge, man denkt einfach nur, yo, guck mal, er hat den und den Weg hinter sich und, finde ich, ist eine geile Mischung. Ihr rappt nur noch vom Benz, Richard Mill, nur noch AP. Mein Banker sagt, ich bin jetzt an dem Punkt angelangt, dass über Geld reden Hype ist. Deswegen, ich geb keine Hand. Bruder, versteh mich nicht falsch. Ich geb keine Okay, vielleicht auch ein bisschen Casey und Summer-Style, ne? Hand. Ab jetzt So ein bisschen Meme-Style, ne? So ein bisschen, hey, gib keine Hand, könnte zu so einem TikTok-Meme werden, ne? keine Hand mehr. Du weißt, Corona. Ich geb Ach so, du weißt, Corona. keine Hand. Du weißt, ich geb keine Hand. Auch wenn deine Freundin jetzt alles mit ansehen muss. Ich geb keine Hand. Ich geb keine Hand. Woher kenne ich diesen Synth? Woher kenne ich diesen Synth? Du weißt, ich geb keine Hand. Ich schwöre, ich will gar nicht unhöflich sein, doch Bruder, ich geb Ist Massive? Vielleicht ein Massive Preset? Massive oder Silent? Vielleicht irgendwie noch sowas? keine Hand. Geil. Ich geb keine Hand. Ich geb keine Hand. Ich geb keine Hand. Ich geb keine Hand. Also der zweite Part ist schon ziemlich bescheuert, ne? Muss man echt sagen. Wie man ihn da auch irgendwie so... Ja, hier haben wir natürlich jetzt Team Xatar, Leute. Ihr könnt natürlich in den Kommentaren mitmachen, auf welcher Seite ihr seid, ob ihr Team Xatar oder Team Sio seid. Also, ich muss ganz ehrlich sagen, das wird schwierig für Sio. Nicht nur, weil ich ihn bei einer Autotune-EP hören möchte, sondern also zumindest sagen wir mal bis zur Hälfte, der Song war krass, der andere war ein bisschen komisch irgendwie, aber der war echt krass. Das wird nicht einfach. Also, Sio, wie gesagt, produziert von Reef. Video ist auch hier von Michael Jackson und Leroy. Sehr schön. Hier unten steht sogar noch. Mix und Master bei Niklas Neumann. Okay, sehr cool. Freut mich. Boah, ich bin gespannt, ey. Ist kein einfaches Battle, ne? Oh, was habe ich denn jetzt schon wieder für einen Scheiß gemacht? Hier, so, 4K, let's go. Ja, damit hat er wieder alle, ne? Ja. Oh, Scheiße. Jeder Rapper außer mir ist ein Nuttensohn und sieht aus wie ein Klon von Post Malone. Alter, wie gut war das denn gemacht? Das Post Malone, also das Ist das so eine Face-App, irgendwie Filter, Kacke, Scheiße, oder hat das jemand da reingetrackt? Das sieht ja richtig behindert aus. Okay, also Sio trumpft auf jeden Fall direkt mit Ironie und Sarkasmus und alles, ne? Also, oh Mann. Ja. Jeder Rapper außer mir ist ein Nuttensohn und sieht aus wie ein Klon von Post Malone. Ihr gebt Tanztutorials über TikTok-Accounts. Journalisten sind sauer, denn ich mach Hip-Hopper-Sound. Da haben wir auch das Thema TikTok nochmal, ne? Oh, nimmt da nochmal ein bisschen diese ganze TikTok-Meme-Geschichte von Songs und so weiter auf. Finde ich gut. Okay, warte mal, was hat er da gesagt? Reels über TikTok-Accounts. Journalisten sind sauer, denn ich mach Hip-Hopper-Sound. Haschisch-Dealer-Rap, Amnesia-Pack, Nase wie Baguette, Sprache Dialekt. Ich knall Elisabeth im alten Fiat weg und nehm von ihrem Freund die Submariner weg. B-O-Doppel-X. Alter, das Video ist sehr geil gemacht. Also wirklich Ironie pur. Und ich muss einfach sagen, er kommt sehr geil auf den Beat. Wirklich sehr, sehr geil.
Boah, das wird ein Battle, Crack City, geb ich Geld aus dem Puff, ist es Charity. Ihr seid Warte mal, gebe ich Geld aus im Puff, ist es Charity. Also man denkt ja eigentlich so von wegen, ne, Charity, was Gutes tun oder so, aber vielleicht heißt ja die Dame dort Charity. Das ist ja, ne, auch ich glaube bei 2.5 Men oder so, war das Charity? Ich weiß es gar nicht mehr. Oder Reality? Gab so ein paar Namen da. Hund und ernährt euch von Pedigree. Also geht auf die Knie und leckt den Beat. Denn alle ticken nur noch Arsch vor mir. Oh! Aber seid aus TBC. Und jeder Fuffi, den Alter, wer singt das? Warum, wer singt das? Wer? Reef? Nein. Also der Produzent steht meistens bei geschrieben noch mit drin. Bei Interpret müsste er stehen. Ich dachte jetzt, der nächste Produzent, der singt und auch noch so krass singen kann. Wer ist das? Wer ist das? Und jeder Fuffi, den es jetzt verdient, wird investiert in den Escort-Dienst. Oh, dieser Text macht mich fertig. Oh. Auch da natürlich Big King XXL, ne, ist natürlich auch hier eine kleine Anlehnung. Immer noch ein Bombensound, ne. Komplett die ganzen Alben, muss man einfach sagen. Wahnsinn, wirklich, was Sio da für meiner Meinung nach Meilensteine, also wirklich, das sind Evergreens, die Alben, ne, von Sio. Wahnsinn. Statt Off-White Pulli nur G-Star und Replay. In meinem Kreis gibt's statt Shisha nur Weed J. Lila Batzen statt Visa und V-Pay. Sio bei Out. Diese Details machen das gerade komplett genial. LSD FIFA von EA. Ja, ich fahre für Profit. Hasch bis Göttingen. Guck wie Stein Seku klatscht wie Ferguson. Manche Rapper nehmen ihre Katze Löffelchen. Oder machen Kinder mit Angehörigen. Ja, da können wir auch jetzt einmal Sio auf dem Sweet Home Alabama Beat laufen lassen, ne? Also das wird, glaube ich, dann auch passen. Meine Uhr ist zu krass und funkelt mitternachts. Deine Uhr ist ein Fall für Munich Wristbusters. SSIO der Sex. Auch da nochmal sehr aktuelle Themen natürlich. Die Munich Wristbusters, die guten. Turi aus Bonn posiert Bitches vom Strich mit Fake Louis Vuitton. B.O. Doppel-N. Kompletter Film, was ist das? Denn alle ticken nur noch Arsch vor mir. Baba Sattler aus TBC. Und jeder Fuffi, den es jetzt verdient. Warte mal, war das ein KLS-Filter? Ist das strange, Mann. Wird investiert in den Escort-Dienst. Ja. Heftige Stimme, Mann. An manchen Stellen dachte ich kurz, das wäre Nico Santos, aber dann wieder nicht. Alle ticken nur noch Arsch von mir. Jetzt hast du halt diese ganzen Dinger von dieser App da reingeballert. Nicht dein Ernst. Mr. Beam. Was läuft? Ich bin's Ratar. Als ob er sogar Chata als so ein Video-Dingens-Filter. Ach du Scheiß. Also, okay, das wird ein sehr, sehr, sehr schwieriges Battle. Also, videotechnisch würde ich sagen, Sio hat mich mehr unterhalten, wobei das Video von Chata, zumindest die erste Hälfte, irgendwie cinematischer war, ne? So ein bisschen epischer gemacht. Vom Song her, boah, ich überlasse euch das. Haut die Dinger in die Charts und wir gucken einfach mal, wer gewinnt da. Wird, glaube ich, ein hartes Ding, Alter. Also, ich bin auf jeden Fall jetzt auf Twitch online, werde mir noch die restlichen Songs reinziehen. In dem Sinne, bis gleich. Viel Spaß bei den Gewinnspielen. Macht unbedingt mit, guckt in die Beschreibung und ansonsten schlaft gut.